Tja, huch, hoppla, jetzt habt ihr mich aber wieder erwischt. Hier ist euer Gute Laune Boy, der Mann der guten Laune. Und ich sag, Seefahrer und Segler, ahoi! Nein, sonst wäre ich ja nicht der Gute Laune Boy. Nein, Freunde, was ich euch zeigen will, wir sind immer noch hier an der beschaulich schönen Nagold. Man glaubt es kaum. Ja, Goldschürfer gibt es hier schon lange nicht mehr. Ich selbst habe hier auch kein Gold gefunden bisher, aber ich werde mich da mal dran probieren. Im Sommer nehme ich euch dann mit zu einem Goldschürf-Hit. Ja, Freunde, so, aber was ich euch zeigen will, finde ich auch so ein Hammerknaller, ist mir noch nie aufgefallen, ganz ehrlich. Und zwar hier. Achtung. Ich lese das Ganze mal vor, wenn man es nicht lesen kann. Bootsfahrer halt, Absturz nach 100 Metern, Ausstiegsmöglichkeit nach 50 Meter rechts. Tja, so weit, so gut bis dahin. Aber jetzt, Achtung, jetzt kommt ja der Hit. Wir sind ja hier nicht auf der Straße oder sonst irgendwo. Nein, wir sind am Fluss. Und hier steht kein Schild. Also ich sehe nirgends Schilder, die hier zunächst mal hinweisen. Und wenn ich dann jetzt hier so durchgehe, also Bootsfahrer halt. Aber wenn ich jetzt hier angedonnert komme, so, halt, hier bin ich. Kameramann, bleib doch mal hier. So, wenn ich jetzt angedonnert komme, mit einer mordsmäßig Affengeschwindigkeit, sag ich mal, ist ja, könnte ja möglich sein. Hier. Achtung, dann, ihr seht, es sind nur Strommasten da, aber kein Hinweis, wann, wo muss ich aussteigen. Also, und dann 50 Meter rechts, das ist das nächste Tolle, 50 Meter rechts, ja, soll ich da einen Blinker setzen oder wie? Ja, ich weiß es nicht, ich fahre kein Boot, ich, ja, geht eigentlich auch Tretboot, nur mal so, oder Gummiboot, oder, ja, ist ja egal. Diejenigen, wo das aufgebaut haben, die müssen sich ja was gedacht haben, also ich muss mich jedenfalls rechts halten, aber ich kann ja schlecht geradeaus fahren, weil da vorne macht nämlich die Nagold einen Schwenk nach rechts. Also dann kann ja ich schlecht nach links fahren. In diesem Sinne sage ich piep, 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 ich hab euch mega lieb.